Ich bin an den Berger Langtehem und früher zu meiner Kindheit, ich bin ja auch an Ort, früher zu meiner Kindheit, da hängst du dann in Drehwirtschaft in die ganze Stadt alles essen, oder so deftige Dinge, wie die aus der Jahresarbeit kommen, kommen die Jugoslawien, die Kroaten, die Italiener, die Griechen und heute hast du dann einen wunderschönen, bunten Restaurationsbetrieb in das ganze Land, das fing das ganz toll. Aber die deftige Sache, die blieb auch auf der Strecke. Und das haben wir uns zusammengestellt, weil das früher doch, heute ja auch noch, teilweise war das aber früher doch, deftige Erde hier auf. Im Berger Langteh wird leckere Sages, die Menschen satt und glücklich machen, die haben eine Wirtschaft, wenn man so will. Der Berger, der müffelt ja Jod und Füll, kennt fisse Matensche und främe Stuss, der Riefgurg ist noch immer eine Genuss. Der Lüt an Spaß am Erde und Trinkel, der Speisekart lässt die Ohren blinken, Na mal lehn klingen wie Schalmeier, man kann sich an irren Klangen erfreuen. Kotelett, Bräude, Kamenat, Schenke, Schnitzes, Erbelschlat, Pannekog und leckere Sülze, Schnitzel mit den Ohrenpilze, dicke Bohnen mit voll Speck, suche Kappe, Söte weg, Bräutwusch mit voll Ölischringe, Leverwusch für alle Dinge, schmecke jede Staatse Jung, bringe wohl teide ob de Tom. Döchtig Mostert, Pasta B, Söte auf Scherbes, Enerle, Zübke, Ärscher, Ättermann, jedes Fett auch Lardem an, Ringflicht, Supp mit Fleisch und Knorke, wieder hehm de Mam den Korken, Hennebröfe und ganze Henne, Korkedorf und Äste Kenne und noch Erdebühne Linse, dat mit jeder Jahr, dat sind sie net bloß Friedes, jöwet Fisch, dicke Döcke ob da durch, Matjes, Hering, Mans und Mild, Mütje, Schwattfurt, Waddebild. Rotbächt, Zander, Kabeljau, Forelle, Müllerin auf Blau, twiert Rekorn zum Jurschluss, weil der Fischer schwemmen muss, in de Wirtschaft, dat is klar, jöwet wird immer war, so wurde vom alten Pärt, man et so will wie man verdreht, jöbräne öllig leckere Zaus, es de Papas Lieblingsschmaus, e paar Pilze juter Letz, do lacht jedes Bergerhetz, dan am Samstag küt et Hemke, dan küt der Chef mit dem Mademke, sitte do, ich kann et beschwöre, als wenn se am wo hungere wöre, steht dat Hemke vir die Nas, jöwe se ich richtig jas, der Kalversturm, dat is jans still, wel kenne nu et sache will, man konzentriert sich ob et Erde, dat de jonse Welt verjerte, und dan drückt mit Ferdermunk, de Knorke küt am Engdehung, da hing er unter Berge dronke, dem wird ens freund nicht doje wunke, ach man küt de Welt im Arme, nee wat is het, schön ob Erde, Juten Appetit! Juten Appetit! Juten Appetit! Juten Appetit!